Сьогодні їду в місто Нюрнберг зустрітися зі своїм другом Йоханом. Тимур назбирав 5 євро. Вітаю вас на каналі Німецька в куларах Я вже на автобані. Йохана, ви вже бачили на каналі. Ми знімали з ним йогу. Йога це його хобі. Сьогодні ми з ним поговоримо про банківську та. Finanz Sfero und Sphäre wie Menschen sind. So, jetzt gehst pro Hallo Jürgen! Hallo Julia. Schön, dass ich da bin und du da bist. Zumindest klappt es. Ja, genau. Also, ich wollte heute ein bisschen über Bank, mhm. und das Banksystem, was ich sage. Ich weiß, dass du in Bank arbeitest. Moment in der Ukraine. Jetzt habe ich eine Frage wie ein Ausländer. Ja. <laughs> Kann ich hier ein Konto öffnen? Was braucht man, um ein neues Konto zu öffnen? Du brauchst immer deinen Ausweis. Mhm. Mhm. Brauchst eine Meldebescheinigung mhm. ne, hier in Deutschland ja. oder für einen festen Wohnsitz und Aufenthaltsgenehmigung mhm. ähm, oder ein Visa, ein ständiges? Ne? Ein ständiges ja. Visa oder Aufenthalt. Die Bank will einfach wissen, wer du bist, mhm. wo du wohnst und dass es einen Grund gibt, dass du hier bist. Aber wenn, ich habe auch gehört, dass in Deutschland äh, gibt es keine Depositenkonto, also kein Konto, wo man mh, sein Geld... Ähm, halten kann und mhm. Zinsen äh, für dieses Geld bekommen. Doch. Doch? Genau. Ja. Oh, schön, erzähl. <laughs> <laughs> Weil ich will es heute auch. Also im Normalfall hast du dein Girokonto, mit mhm. dem du deinen täglichen Bargeldverkehr abwickelst, wo du mhm. eine, eine Sparkassenkarte oder eine Bankkarte hast, mhm. wo du Geld abheben kannst, wo ja. dein Gehalt draufkommt, wo du mhm. Daueraufträge machen kannst. Und du kannst ein Extrakonto öffnen, wir nennen es, es Cash-Konto oder mm. Tagesgeldkonto. Da kannst mm -hmm. du Geld übertragen und parken mm -hmm. und da gibt es Zinsen drauf. Und wie groß ist dieser Zinssatz? Wie hoch der Zinssatz ist? Wie hoch? Ja. ja. <laughs> also man muss wissen, dass es viele Jahre jetzt keine Zinsen gegeben hat. Wir hatten eine Nullzinsphase, mm -hmm. ja, dass es ähm, tatsächlich auch so war, wer Geld bei der Bank parken wollte, musste was dafür bezahlen. Ja. Jetzt haben sich die Dinge wieder gedreht, jetzt gibt es wieder Zinsen. Ja? Okay. Und aktuell gibt es Zinssätze zwischen einem halben Prozent und zwei Prozent auf hm. Tagesgeldkonten. Okay. Ja? Das ist ein Zinssatz pro Jahr. Ja? Mhm. Zwei Prozent. Aber wenn du ein Girokonto öffnest, ja. ja, das heißt, dann bezahlst du auch für, für Bedienung von diesem Konto. ja? Mhm. Äh, ich glaube, das war 12 Euro pro Jahr bei mir. Eine Kontoführungsgebühr. Ah, das ja. ist Kontoführungsgebühr. Genau, ein Girokonto kostet, mhm. ja, weil ein Girokonto bietet dir auch Service. Du ja, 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 das Karte, ist eine Karte. Die Bank bietet für dich den Zahlungsverkehr ab. Das heißt, du bezahlst für dein Girokonto. Jede Bank verlangt ihre eigenen Gebühren. Okay. Je nachdem. Für ja, Schüler und, und Schülerinnen und. ist es kostenfrei. Mhm. Ähm, für Schüler und Schülerinnen kannst du auch ein Konto öffnen. Ja. Ein Jugendchirokonto. Jugend damit die lernen, mit Geld umzugehen. Von, von, von welchem Alter? Seit, seit welchem Alter? Du kannst für dein Kind ein Girokonto eröffnen. Ja, und das Giro sobald er geboren ist? Ja, ja, sobald er geboren ist. Und dieses Konto wächst mit. Ah. Ja, damit die Kinder sich auch an den Umgang mit Geld gewinnen. Aber das wächst, weil du dorthin Geld ähm, überweist oder gibt es auch Zinsen? Auf dem Girokonto gibt es in der Regel keine Zinsen. Mhm. Das Girokonto ist jetzt ein reines Konto, dass die Kinder den Umgang mit Geld lernen. Mhm. Also es macht Sinn, zum Beispiel deinem zwölfjährigen Kind mhm. ein Girokonto zu eröffnen. Du überweist das Taschengeld mhm. und er kann okay. sich das Taschengeld zum Beispiel abheben, damit ähm, sich was kaufen okay. und sich einfach an ein Girokonto gewöhnen. Mhm. Für das Geld, das er von der Oma und vom Opa als Geschenk bekommt. Ja, aber nein, Ein Sparbuch. І конто. Я дасу суперху. Ось такі автомати є для того, щоб поміняти монетки на фон, які можна потім на касі обміняти або заплатити за продукти, або поміняти на культуру. Тимур довго збирав монетки і зараз він хоче їх поміняти. І ще раз там сюди. Ja. Ge Geokonto. Mhm. <laughs> äh, bezahlst du diese ähm, Bedienungs-. Kontoführungsgebühr, Kontoführungsgebühr? Kontoführungskosten. Oder Kontoführungskosten? Und diese zusätzliche, um Geld zu sparen, wie heißt das? Tagesgeldkonto Tages oder Cashkonto? Das bezahlst ist du auch, Aber musst du auch bezahlen diese Führungs- Das ist kostenfrei. Aber das dieses, ist zusätzlich zu Girokonto. Genau, dieses ah. Konto darfst du nur verwenden, um von deinem Girokonto Geld drauf zu überweisen mm -hmm. oder von dem Konto wieder aufs Girokonto zurück. Mm -hmm. Du darfst vom Tagesgeldkonto keine äh, Überweisungen machen. Oder, mm, okay. Ja, und dafür ist es aber kostenfrei. Aber es ist kein Girokonto für, mm, okay. äh, für die täglichen das ist einfach, Überweisungen, um Geld nur zu, zu sparen, zu sparen zu tagen, vor allem auch. Und 2% nicht zu so viel. Zwischen 0,5 und vielleicht 1,82 Prozent. Jede Bank anders. Ja. Manchmal gibt es Angebote von Banken, die bieten dir einen hohen Zinssatz, mhm. aber nur für das erste halbe Jahr, mhm. weil sie dich so ein bisschen anlocken wollen. Ja, ja so als gute Werbung. Also es gibt verschiedene Möglichkeiten, sein ja. Geld anzulegen und sein Geld arbeiten zu lassen. Mhm. Es gibt ein Tagesgeld, ein Cashkonto. Da mhm. überweist du Geld drauf und du kannst das Geld jederzeit zurückbekommen. Aha, jederzeit. Dafür bekommst du auch einen Zinssatz, mhm. ja, aber der ist eventuell niedriger. Mhm. Wenn du dich committest und sagst, ich lege mein Geld fest für ein Jahr an, mhm. dann gehört das Geld ein Jahr der Bank, die kann damit arbeiten. Ja, du ja. kommst nicht dran, aber der Zinssatz ist meistens höher. Und wie hoch? Und oh so. drauf an, ah, okay. oft auf den, die Höhe des Betrags, auf die mm. Laufzeit. Mm. Im Moment, wenn du dein Geld ein Jahr fest anlegst, vielleicht 2%, mm. vielleicht 2,25% auf zwei Jahre, aktuell vielleicht 2,5%. Mm. Die Zinsen ja, okay. sind aber auch variabel. Aber das ist nicht 10, 15 oder sowas. Nein. Ist nicht so hoch. Nein, mhm. wichtig zu wissen, es gab jetzt jahrelang, sehr viele Jahre, keine Zinsen. Alle sind ah. froh, dass es wieder Zinsen gibt. Ja, okay. Aber die Zinsen sind noch niedrig. Ja, okay. Ja, aber besser als nichts. Alle aber es sich. gab früher nicht, weil es gab überhaupt nicht. Das ist etwas neu. Oder gab es früher? So diese Zinsen? Jetzt war die Wirtschaft, die letzten mhm. Jahre der Finanzmärkte, aber in der Krise. Ah, okay. ja, es war sehr viel durcheinander. Mhm. Und äh, Zinsen wurden jedes Jahr gesenkt mhm. und irgendwann war die wirtschaftliche Lage so, dass es keine Zinsen mehr gab. Okay, yeah. Und wir waren in der Situation, dass wenn du Geld hattest und Geld bei der Bank parken wolltest, mhm. du keine Zinsen bekommen hast, sondern sogar noch Geld dafür bezahlen musstest. Verwahrend Geld. Man konnte mhm. es kaum glauben, alle waren unglücklich, <laughs> aber es war so. Jetzt mhm. hat sich die, der Finanzmarkt alles wieder gedreht. Mhm. Jetzt gibt es wieder Zinsen. Okay. Ja, wir haben im Moment eine Inflation, mhm. das heißt die Preise ja. steigen 8%, aber mhm. dein Geld bleibt vom Wert immer gleich. Im Moment ja, hast aber du, mit Zinsen irgendwo etwa 2%, das ist wird mit Inflation aber immer nicht. noch besser. Ja, ja. Ja. Die Alternative ist, dass du dein Geld in andere Anlagen gibst, mhm. zum Beispiel, dass du in Aktien investierst und versuchst mit Aktien einen besseren Zins, eine bessere Rendite zu erwirtschaften. Aber dafür Risiko. braucht man ja, Risiko ja. und viel, viel Kenntnisse. Ja, ja brauchst du Kenntnisse. Ja, das ist nicht so einfach wie mit Banken. Nein, aber dafür gibt es Bankberater. <laughs> ja, wirklich? Wow. Für Aktien auch? Auch. Ich wusste das nicht. Wirklich, wirklich? Ja. ich wusste das nicht. Mhm. Also du kannst einfach in Bank mit einem, ba wie heißt das? Du gehst zu deinem Bankberater ja. zum Beratungsgespräch ja. und wenn es um das Thema Geldanlage geht, dann berät dich dir auch, ähm, ob du Tagesgeld machst oder ob du in Aktien investierst. Aber oder vielleicht wir in, in, in ah. Immobilien oder vielleicht in Gold. Oh, das ja. alles kann dir diese ja, Beratung. Das ist die Aufgabe der Bank. Das ist etwas, was ich ähm, also im Vergleich zur Ukraine bemerkt habe, mhm. habe äh, dass hier alles so automatisch wird, automatisch bezahlt. Das ist sehr bequem, ich glaube. Zum Beispiel was Miete angeht oder Bezahlung von verschiedenen Strom, Schule. Wir bekommen jeden Monat eine Quittung, das mhm. heißt Quittung, ja. und dann gehen wir zur Bank, und müssen wir mhm. eine lange. Bank Warteschlange, ja. das heißt, mhm. warten, um das in, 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 in Kasse zu bezahlen okay. und das ist so, oh, jeden Monat ist. Mhm. Und hier, Mietvertrag, mhm. äh, hast dann äh, einfach, äh, kannst du diesen ähm, Kontonummer, mhm. Scheiben mhm. und alle Zahlungen werden automatisch mhm. an, an einem Datum gemacht durchgeführt. Mhm. Aber dann gibt es so ein Problem, zum Beispiel, wenn jemand hat dein Geld abgebucht und ähm, du denkst, das war ein Fehler. Mhm. Ich habe das, hab das nicht. Ähm, In Auftrag gegeben? Ja. Und was kann man hm. damit machen? Grundsätzlich bin ich überrascht, weil ich gedacht habe, die Ukraine ist fortschrittlicher. <laughs> es, es gibt, aber in, in kleinen Städten hm. gibt es noch mit diesen Ketten und gibt es ja auch. auch. In Ukraine ähm, machst du das auch, auch online, aber selbst. Ja. Und hier wird ja, es nein, nein. automatisch okay, gemacht. Okay. Ja, ja. Hier in Deutschland hast du die Möglichkeit, dass du... Ähm, jemanden anderes in Auftrag erteilt, mhm. sich Geld regelmäßig von deinem Girokonto ja. zu holen. Ja. Zum Beispiel dem Vermieter, ja, ja, zum ja. Beispiel der Schule, das Schule, Schulgeld. Ja. Oder zum Beispiel der Versicherung, die Versicherungsbeiträge. Ah, okay. Ja? okay. Das heißt, du gibst einen schriftlichen Auftrag ja. und die äh, verpflichten sich aber auch, die Regeln okay. einzuhalten. Also, sie dürfen sich nicht einfach irgendwas nehmen. Da mhm. muss es immer einen Vertrag geben. Ja, ja? okay. Jetzt kann es aber passieren, dass jemand Geld von deinem Konto einzieht und du sagst, nee, äh, da ist ein Fehler, das ist mhm. falsch. Mhm. Dann ist es wichtig zu wissen, dass du immer acht Wochen Zeit hast, dir dieses Geld jederzeit mhm. wieder zurückzuholen wichtig immer die Kontoauszüge zu kontrollieren mm, und zu okay. schauen passt alles und acht Wochen hast du Zeit also es ist nicht dass also, einer einfach sich das Geld von dir schnappt aha. und weg ist es sondern wenn du Lastschrift machst hast du immer als Mhm. Kunde die Möglichkeit, das Geld zurückzufordern. Aber du musst äh, eine Begründung dafür haben. ja? Warum? Nein, musst du nicht. Der Bank gegenüber nicht. Du kannst zur Bank gehen und sagen, ich habe Widerspruch ah. und die holen das Geld zurück, weil die Bank ist kein Schiedsrichter. Die Aha. Bank, der ist es egal, die will damit nichts mhm, zu tun okay. haben, weil wir können uns ja jetzt nicht in die Mitte stellen und sagen, wer hat Recht, hast du Recht, hat der Vermieter Recht. Wenn du sagst, das Geld geht zurück, mhm. dann geht das Geld wieder zurück. Okay, ja. ja. und dann muss der Vermieter oder die Versicherungsgesellschaft mhm. wieder an dich rantreten und Gott. sich auf andere Weise. <laughs> ja. Warum hast du das gemacht? Ja. Solche automatischen Zahlungen. Ja. Ähm, sie erscheinen zuerst in Bank ab. Warum ist das dann zwei Tagen? Also der Normalfall ist, wenn jemand Geld von dir einzieht, mhm. wenn du ins Café gehst mit deiner Karte bezahlst, ja. dass die das Geld sofort buchen. Es mhm. kann, kann aber arbeiten. Ja, nicht immer, genau. Nicht immer. Es kann sein, wir sprechen hier vom sogenannten Buchungsschnitt. Mm. Das heißt, es kann sein, dass die ein, zwei Tage diese Zahlungen einziehen, mm. dann aber erst auf den Knopf drücken und zur Bank sagen: So und jetzt bitte. Nimm das Geld und bring es auf unser Konto. Aber machen Sie das ähm, nicht automatisch? Das muss eine Person, ein, ein Mensch machen? Genau, das kommt ähm. auf die Einstellungen an, wie die das haben möchten. Mhm. Weil ähm, jede einzelne Buchung mhm. ja, kostet auch immer Provision, die Sie der Bank bezahlen müssen. Mhm. Das heißt, wenn Sie immer jede einzelne Zahlung nehmen, mhm. dann ähm, müssen Sie jedes Mal was dafür bezahlen. Wenn Sie diese Zahlungen sammeln, mhm. zum Beispiel 100 Stück, Okay. Und in einem Bogen zahlen sie nur einmal. Ich dachte, das hängt von, von dem Wochenende ab. Wenn es am Wochenende ja, ist, dann. Das auch. Das auch? Ja, ah, okay. Ja, das hängt auch vom Wochenende zusammen. Dass am Wochenende die Banken nicht buchen. Ah, okay. Feiertag, Samstag, Sonntag keine Buchung. Oder am, am Montag. Oh, ich hatte am sehr eins schon am Wochenende. Montag hat ein <laughs> teures Wochenende. Danke. Danke. Tschüss. He? Покажи. О, yeah. oh. ось що ти поміняв. Молодець. Kann es so passieren, dass ich zum Beispiel nicht genug Geld Viertentreffen-Zahlung habe mhm. und dann geht mein Kontostand in Minus. Ist das gefährlich? Ist es schlimm für für Bank? Für ich weiß nicht. Also grundsätzlich kann dein Konto nicht ins Minus gehen, mhm. weil wenn du ein Girokonto hast auf Guthabenbasis, dann ist mhm. bei Null Ende. Mhm. Wenn du ins Minus gehst, das heißt, wenn du mehr Geld ausgibst, mhm. dann wird die Bank diese Zahlungen nicht einlösen. Mhm. Ja? Dann wird die Bank sagen: Stopp, und keiner kann von deinem Konto abbuchen. Mhm. Im Normalfall hat aber jemand eine sogenannte Dispositionskreditlinie, mhm. einen Dispo-Kredit. Das heißt, du kannst ins Minus gehen, mhm. wenn das mit der Bank vereinbart ist. Okay. Aber beeinflusst das irgendwie dein, ich weiß nicht was? <laughs> wenn, jemand, wenn jemand immer im Minus ist, ja. Ja, dann ist es ja kein schönes Bild dann ja. denkt die Bank ja auch, ah, was ist da los, wieso ist der immer im Minus? Und vielleicht später kann dir kein Kredit. Genau. Ja. Wir sprechen von einem sogenannten Rating, ein Scoring. Mm. Ja? Und je besser deine Kontoführung ist, umso besser ist dein Rating, je besser ist dein Scoring. Das mm. heißt, wenn du mal zur Bank kommst und sagst, ich will mein neues Auto kaufen, ich brauche einen Darlehen mm. oder einen Kredit für ein Auto, ist es leichter mit einem guten Rating, mit einem guten Scoring okay. einen Kredit zu bekommen als wenn dein Konto immer im Minus ist. <laughs> Okay. Format um, Patreon Es ist ja so, dass das alles oft nicht mehr Menschen entscheiden, sondern Maschinen. Maschinen Die ah. sehen dein Rating, dein Scoring. Mm. Diese, AI, dieser yeah. Automat, mm. der schaut, okay, kommt da regelmäßig Geld, mm -hmm. ist das Konto im Plus oder oft im Minus mm -hmm. und dann rechnet das System praktisch einen Wert aus, ja, bis zu dem du zum Beispiel ins Minus gehen kannst. Okay. Und wenn dein Konto minus ist, ist es sehr teuer für dich, weil die ähm, Überziehungszinsen, die Bank will dann mhm. Zinsen für das Geld, das sie dir leiht, weil mhm. du gehst dir ja ins Minus und die sind sehr teuer. Und sie wär, wir werden dann monatlich. Genau, das siehst du immer monatlich auf deinem Girokonto mhm. mit der Abrechnung werden, ähm, wird diese Überziehung ausgewiesen. Sogar wenn du zum Beispiel zwei Tage im Minus, Ja, jeder ja? Tag. Jeder Tag. Ah, jeder Tag. Oh, okay. Äh, in der Ukraine zum Beispiel in äh, einer ein großen Staatsbank, ja, eine mhm. Bank, ähm, ist es eine Regel, dass äh, wenn du sogar in Minus gehst, ja. aber wenn du dieser Minus bis Ende vom Monat... Mhm. Ähm, das, mhm. ja, ausgleichst, ausgleichst mhm. dann äh, bezahlst du keine Zinsen. Okay. Aber wenn du einen Monat äh, mit diesem Minus, mhm. also dieses mhm. Geld ähm, nicht ausgleichst, dann, dann bezahlst du okay. auch. Aber also, es ist möglich, zum Beispiel okay. heute ist 15. Ja, ich nehme dieses Geld vom Bank mhm. und in fünf Tagen ausgleiche mhm. und ich bezahle nichts. Mhm. Kenne ich in Deutschland nicht. Nee? Jeder Tag jeden ja, Tag ja. streckt Also von unserem heutigen äh, Treffen habe ich gelernt, dass ich kein Minus auf meinem Kontostand haben soll und einen äh, Bankberater besser finden kann Das war sehr genau. nützlich und sehr interessant für mich und ich habe äh, etwas Neues gelernt Danke, dass ihr bis zum Ende gesehen habt Abonniert den Kanal, wenn ihr noch nicht abonniert habt Lasst einen Daumen und schreibt eure Kommentare Мені дуже важлива ваша підтримка та зворотній зв'язок. І напишіть, що ви думаєте, чи подобається вам цей формат. До наступних зустрічей. Пока! Чус. Сергус! Сервус. це сервус, це і привіт! На ходу впав телефон. Це nochmal.